Okay, I've put on a shirt and the hat. This is not exactly the idea I had for this video, but it's gonna have to do. I'm Manu Antereme. I played Ichab on Star Trek Voyager. Hi, this is Gary Graham, otherwise known as Ambassador Saval or Ragnar. Sabrina, this is Max Gradenchik. I played Rom on Star Trek Deep Space Nine. This is Lena. She plays my daughter. Yeah. Hi, Sabrina. My name is Tony Amendola. Hello, everybody. This is J.G. Hertzler. I'm here to perform some kind of a ceremony. Mind if I smoke? All right. Let me see here. Let's see. Where do we begin? Liebe Sabrina, ich habe schon viele ungewöhnliche Dinge in meinem Leben gemacht, aber das hier noch nie. Denn, vielleicht kennst du mich. Das wäre ein gutes Zeichen. Ja, hallo Sabrina. Ich habe keine gute Ausrüstung jetzt gerade da und auch kein gutes Licht und so weiter, auch keine Maske. Aber wenn es um Liebe geht, dann braucht man das ja auch alles nicht. Hey, hallo, Ladies and Gentlemen, ich bin's, der Lulu Baker. Hallöchen, liebe Sabrina, hier ist der Madin. Ja, wir kennen uns noch nicht so ganz so gut. Hey Sabrina, alles klar, ich bin's, der Tommy. Nicht der Tom, der Tommy. Super. Already. Hallo Sabrina. Hallo Sabrina, hier ist der Ausbilder Schmidt. Hi Sabrina, it's Anthony Head. You're probably wondering what on earth is going on, and I can put you out of your misery. It's very simple. And recently Tom called. He's got a very important question for you, one of the very, very important questions. And I've got a question for Sabrina. And we're here to ask you one very important question. And I have a word of advice for you tonight. My understanding is this could be a very special evening for Tom and yourself. Es gibt jemand, der dich sehr lieb hat, der Tom. Und mein bester Beziehungstipp, den ich habe, such dir jemand, der über die Dinge lachen kann, die du auch komisch findest. Hab denselben Humor. Verliebte gucken sich immer lange in die Augen, aber Liebende gucken gemeinsam in eine Richtung, haben gemeinsame Ziele, gemeinsame Werte, gemeinsame Projekte und vor allen Dingen auch gemeinsame Freude. Und wenn dem so ist, wenn ihr beide mit dem, was ich auf der Bühne oder im Fernsehen mache, was anfangen könnt, ist das schon ein erster kleiner Baustein. Dazu kommt natürlich noch viele, viele andere Dinge, aber für die bin ich Gott sei Dank nicht verantwortlich, sondern ihr beide. Was ich fragen soll, geht mir schwer über die Lippen. Aber ich soll tatsächlich fragen. Und ich habe eine wichtige Frage, und zwar... Genauer gesagt geht es heute um eine ganz simple Frage. Und ich frage dich... Entschuldigung. Hallo Sabrina, hallo Tom. Ja, es tut mir leid, ich wollte jetzt gar nicht groß stören. Ich weiß, ihr habt 10. Jahrestag, seid extra in Berlin, wollt feiern, ein bisschen und so. Ne? Ja, alles klar, verstehe ich. Aber... Wo ich schon mal da bin, habe ich eine kurze Frage. Sabrina, sag mal, jetzt so ganz unter uns, also mal ganz privat. Du bist doch mit diesem Tom-Typen jetzt schon 10 ganze Jahre zusammen. Das war auch bestimmt nicht immer einfach, aber mal ganz ehrlich, nach 10 Jahren, meinst du nicht, da wäre es so langsam an der Zeit, mal ein wenig langfristiger zu planen? Hm? Und deshalb meine Frage an dich, Sabrina. Wärst du vielleicht so nett und würdest diesen Tom da zu deinem Manne nehmen? Hm? Also heiraten? Also ich würde es machen, aber er ist ja schon. Okay, musst du jetzt auch gar nicht mir sagen, sag's ihm. Mehr wollte ich auch gar nicht. Viel Spaß noch. Tschüss. Sag ja. Tom is asking you to marry him. And he's asked me to join in, so... Sabrina, will you marry Tom? Do you, Sabrina, take this man, this Y-gonosome supplier, this man-cave-building warrior, weekend warrior, this hunter-gatherer, this power tool user? That sounds pretty good, doesn't it? Am I wrong? This power tool user? You know what I'm talking about. Sabrina, will you marry Tom? Sabrina, will you marry Tom? Will you marry Tom?
Anyway, this Tom, to be your lawfully wedded husband, and yeah, that's another thing, husband. Where's that come from? I mean, the only other time we ever hear the word husband used, other than these funny little ceremonies we take part in. Möchtest du, Sabrina, Mann zu deinem Tom? Nee, andersrum. Möchtest du Tom zu deinem Mann? Liebe Sabrina, in diesem Intimrahmen möchte ich dich fragen, möchtest du Tom zu deinem Ehemann nehmen? His animal husbandry. So what, does that make you an animal? I mean, that doesn't sound that bad, you know. Sort of a, you're an animal and he's a power tool user. You know what I'm saying? Möchtest du den Tom zum Mann nehmen? Willst du deinen Tom zum Mann nehmen? Sabrina, möchtest du Tom zu deinem angetrauten Ehemann machen? Anyway, does that make you an animal? I, you know, if so, you're an animal and he's a power tool user. I think that sounds like a match made in heaven, don't you? I don't mean that gay drag club in London, in Chelsea, wherever it is over there in that funny British little burg, but I mean heaven, as in heaven, it's a match made in heaven. Ey, Sabrina, ey, du bist eine starke Frau und voll hübsch, ne? Darum müssen wir es wissen. Willst du den Tom als deinen Mann? Also, ich find's cool. Möchtest du Tom zu deinem Ehemann nehmen? Möchtest du Tom zu deinem Mann? Ja. Willst du mich heiraten? Also, jetzt nicht mich, logischerweise, ich bin schon verheiratet, sondern... Ich soll dich, Sabrina, fragen, ob du den Tom heiraten willst. Und der ist so crazy, dass er dachte, das ist ein guter Weg und deswegen unterstütze ich ihn. Denn wir brauchen mehr Verrückte im Land. Schaut euch an, wohin uns die Vernünftigen gebracht haben. Und verliebt und ein bisschen verrückt sein, das macht ja das Leben gerade schön und vor allen Dingen bunter. Und deswegen höre ich leider nicht deine Antwort, aber ich würde... Doch, ich hab was gehört. Tom, du auch? So, do you, Sabrina, take this Tom to be your lawfully wedded power tool user, I mean husband, as in husband? Hmm? Well, will you? I mean, I would. I mean, I wouldn't. But you should. I mean, I would if I was you. I mean, he's got soft lips and golden hair. He's funny. He's loyal. Well, maybe I would. If you got down on one knee at a restaurant, maybe a nice view. But anyway, you should do it. Because he loves you. Sabrina, marry the guy. He went to great lengths to get me, Gary Graham, to post this video, so, I think you ought to get hitched. He's a good guy. We go way back. Ja, der gute Junge macht ja einen Heiratsantrag. Ist keine Lusche. Ich weiß es. Den kannst du heiraten, ja? Also wenn du den nicht nimmst, ich nehme ihn. Holy crap, bist du ruhig jetzt? So marry him. Make his day. Make his life. Und wenn er dich fragt, sagst du nicht ja, sondern jawohl. And I just want to say... Say yes to Tom if he asks you to marry him. Say yes. He's a lovely man. Ja, der Tom? Weiß ja, Tom, ja? Also, ich hoffe, du sagst jetzt ja, weil sonst ist er bitter traurig und er hat sich so der Arsch aufgerissen. Also bitte sag ja. Alles Gute wünsche ich euch. Ja! Good luck, guys. And many happy returns. Liebe Sabrina, lieber Tom, ich wünsche euch alles erdenklich Gute für eure Zukunft. Sag ja. Wenn du trotzdem nicht willst, kann man nichts machen, dann nimm halt mich. Also, nee, ohne Ernst. Ich wünsche euch alles Gute, gell? Bis dann, ciao. Tja, was sagst du? Entscheide dich jetzt.
Diakes! Boah, Wahnsinn! Oh yeah, baby! Congratulations! You made it, Tom and Sabrina. I wish you the best in your life. Stay together, love each other. A kiss from Louis. Sabrina, also bist die Beste, die Geilste und überhaupt, ne? Bleibt munter und alle Gäste eurer Hochzeit können gerne, wenn sie keine eigene Geschenkidee haben, etwas für heilsame Stimmung im Gesundheitswesen tun. Da ist viel, viel Arbeit, Clowns auf Stationen zu bringen, Pflegekräfte zu stärken und auch wissenschaftlich zu beweisen, was ihr hoffentlich auch an eurem eigenen Körper schon erfahren habt. Lachen ist die beste Medizin. Also, letzter Tipp für eine potenzielle Ehe. Nehmt euch, wie ihr seid. Denn Frauen wünschen sich immer, dass die Männer sich ändern. Sie tun es nicht. Und Männer wünschen sich, dass die Frauen sich nicht ändern. Und sie tun es. Werdet schlau daraus und habt euch lieb, sagt Eckart Hirschhausen.